Es war einmal ein kleiner Mond namens Luna, der hoch oben am Nachthimmel lebte. Luna war nicht so groß wie die anderen Monde und Sterne, aber sie hatte einen ganz besonderen Zauber. Jede Nacht, wenn die Sonne unterging und der Himmel dunkel wurde, begann Luna zu leuchten. Luna hatte einen besten Freund namens Twinkle, einen kleinen funkelnden Stern. Die beiden waren unzertrennlich und verbrachten jede Nacht zusammen am Himmel. Sie spielten Verstecken hinter den Wolken, malten Bilder aus Sternenstaub und erzählten sich Geschichten über die Menschen auf der Erde. Eines Abends, als Luna und Twinkle über dem Ozean schwebten, hörten sie ein leises Schluchzen. Sie folgten dem Klang und entdeckten eine kleine Schildkröte namens Timmy, die sich verlaufen hatte. Nun, Timmy hatte Angst, alleine im dunklen Ozean zu schwimmen und wusste nicht, wie er nach Hause finden sollte. Und so beschlossen Luna und Twinkle, Timmy zu helfen. Sie leuchteten so hell sie konnten und bildeten einen leuchtenden Weg für Timmy, damit er sicher nach Hause finden konnte. Timmy war so dankbar für ihre Hilfe und versprach, Luna und Twinkle jedes Mal anzusehen, wenn er nachts aus dem Ozean schaute. Von diesem Tag an wurden Luna und Twinkle zu den Helden der Nacht. Sie halfen den Tieren, die im Dunkeln verloren waren, und zeigten den Menschen den Weg, wenn sie in der Nacht unterwegs waren. Luna und Twinkle fühlten sich so glücklich und erfüllt, weil sie anderen helfen konnten. Jede Nacht, wenn die Sonne unterging und der Himmel dunkel wurde, leuchteten Luna und Twinkle heller als je zuvor. Sie wussten, dass sie zwar klein waren, aber mit ihrer Freundlichkeit und ihrem Licht die Welt ein bisschen besser machen konnten. Und so, liebe Kinder, könnt ihr immer sicher sein, dass Luna und Twinkle über euch wachen und euch beschützen, wenn ihr in der Nacht schlaft. Gute Nacht und träumt süß von den Abenteuern am Sternenhimmel.